Declare yourself. Hier. So, das kann ich ja zur Armeesfestung gehen. Oder in 2 Tagen bei der Hohen Hecke sein. Na, wir gehen mal zu den Anises. Genau. So, den Magier bitte. Gotcha good. So. So. Es kann natürlich auch sein, dass hier auch einer von denen verdoppelt wurde, weil ich dachte, ich hätte nur 3 davon. Und nicht 4. Guck mal, Mirrored Eyes 1, Invulnerability 4. Ja. Der ist verdoppelt worden. Oh Mann. Ansonsten. Tja. Nehmen wir die mal raus. Und was für einmal. Okay. Und dann noch. Boah, schon wieder so viele. PC. Oh. Nicht. Schon wieder. Das wäre aber. So. Mal noch die Zauber schnell machen. 2. Schutz vor Furcht und 3 für Höhe. 4. Okay. So, dann haben wir es hier, glaube ich, und können wieder zurück. Neuer Railog in Wien Docks und dann gehen wir in die Slums. Oh, wo bist du, Habib? Sag mal. So. Ja, das war geklärt.
should rest now. I need sleep. Boots of Lightning Speed. That strengths haste spell and able to take all past spells. Okay. Ich würde mal behaupten, sowas ist immer auch verflucht. Teil. Halt, ich kenne dich nicht. Pleasure to meet you. Ups. As I have said before, you could not have made a better choice. So, jetzt Let me aber. have a taste. Come. Was haben wir Schönes? Perlenkette. Ein paar nette Sachen für Petsy. Und, tja, nee. Faden. Okay. Und ich glaube, hier müssen wir auf jeden Fall einen Cut machen. Das lief jetzt eh schon zu lang.